schleudern. So, gleich fertig. Ja, so geht's auch. So, und mehr darf ich doch gar nicht reinmachen bei dem Programm. 60 Milliliter Lenor Amethyst Blütentraum. Das ist gerade von der Maschine gefallen, weil die so ein bisschen wackelt. Die schleudert. Jetzt ist hier gleich Ruhe, jetzt ist es fertig.
Plastik ist natürlich nicht warm. Ja, Vorwäschefach kann man immer recht gut messen. Ja, dann sollten wir so 38 haben. Ist gut. Tut mir leid, wir müssen diese Glocken zu hören sind in der Kirche. Ich hoffe, es stört nicht zu sehr. Wir müssen aber ganz schön. Mach jetzt echt 800 Tour jetzt zwischenschleudern. Ich hab das 800.
die Reichweite war mal leer, deswegen haben wir ein bisschen was vom Glas runter. Die ist bei 14 ins Endschleuder. Ah, endlich.